Wir stehlen eine Brick. Nimm, was du brauchst. Eine Minute. Es sind viele Gefangene auf den Schiffen. Befreie sie und sie segeln mit uns, keine Frage. Also das ist der Plan? Wir befreien Männer und suchen ein schnelles Schiff für die Flucht? Da ist eine Brick in der Flotte. Ich mach mich auf den Weg. Alto! Die Sache hat einen Haken. Du musst mit mir segeln. Dafür folge ich dir in die Hölle, Mann. ¿Qué nos está retrasando? Ya deberíamos haber hecho la mitad de la ruta a las Bermudas. Oro, plata, jade, tabaco, lo que sea. ¡Ponte, cógelo! ¡Prisioneros han escapado! Na los, Leute. Wenn wir heute ertrinken, dann sicher nicht hier. Quieto! Eres mío! ¡Alto ahí, maldita sea! Preparaos para partir. Casi tenemos encima la tormenta. Da ist eine Brick in der Nähe, die nur auf uns wartet.
ir a lo más alto. ¡Esto es una locura! ¡Cálmate! ¡Mano ahí! ¡Rápido! ¡Parad al canalla! ¡Se está yendo! ¡Deja de retorcerte, pirata! ¿Me entiendes? Wir gehen an Deck. Seid bereit. Leute! Ding, könnt ihr bei eurem Begräbnis hier Hafendirn? Da kommt ein rauer Wind! Er hat recht. Ihr lichtet den Anker und der Rest, ein Teil zum Forkmast, ihr geht zum Hauptmast. Wir entkommen diesem Hurricane. Passt auf diese Galeonen auf, dass sie uns keine Ärger machen. Keine Ahnung, zu langsam für das Wetter. Beinahe fertig, Sir. Feindliche Feuer! Befiehl, was dir sinnvoll erscheint, Mann. Wir sitzen in der Klemme hier. Die wissen, was zu tun ist. Die bringen uns heim. Achten auf dein Zeichen. Feuer! Da ist sie am schwächsten, Captain. Feuer! Sie stehen am Tor zur Hölle. Feuer! Ein Sturm sieht übel aus. Ich sehe sie. Haltet euch fest! Ein Schott hat's völlig zerlegt. Sektion ist verloren. Wasserhose! Und fahr dieses Ding! Wasserhose, ausweichen! Das sieht nicht gut aus. Kurs beibehalten, Mann. Alle Segel, Bewegung! Los, ihr Faulpelzer, an die Schotten! Mast- und Hauptsegelwerk! Mehr Segel, alle Segel! Keine geben! Kräftig! Ich sagte kräftig! Riesenwelle! Backbord!
Gott, da haben wir dem Tod noch mal ein Schnippchen geschlagen. Ich bin Edward. Hab vielen Dank für deine Hilfe. Arthur Welly. Warst du schon mal in Nassau, Adewale? Noch nicht. Bei Gott, sie hat gut eingesteckt, oder? Ich glaube, ich behalte sie. Alle Mann nach Achtern! Wir nehmen die Gute mit heim! Jetzt weiß ich es, Ade. Ich nenne sie Jackdaw. Nach einem listigen Vogel aus meiner Kindheit in Swansea. Ein diebisches Geschöpf, nicht? Habe ich dich etwa verstimmt, als ich mir die Brick genommen habe? An diese Art von Verstimmung habe ich mich gewöhnt, wenn ich mit Männern segle, die so bleich sind. Es stimmt. Die meisten würden dich nicht als Captain akzeptieren. Nun, welcher Posten könnte dieses Unrecht aufwiegen? Ich werde Quartiermeister. Nicht weniger. Nun gut. Und als Quartiermeister hast du da einen Rat für deinen ungeübten Captain? Ruhe und ein Mahl wären gut vor Nassau. Etwas Trinkwasser sowie Reparaturen und Proviant. Vernünftig, Sir. Jagen wir also. Finden wir einen passenden Ankerplatz. Ich habe im Frachtraum ein paar Dinge gefunden. Pulver und einige Pistolen. Wenn möglich, fertige ich einen zweiten Holster an. Das wäre ein Anfang. Findest du das lustig? Können wir einen Moment über den Zustand des Schiffes reden? Gibt's Probleme? Heute früh habe ich mir das Kanonendeck angesehen und traute meinen Augen nicht. Ein Haufen Zündeisen, gestapelt wie Zunder. So wie eine Lunte, die tatsächlich noch brannte. Ach Gott. Direkt daneben zwei Fässer Schießpulver. Näher als ein Mann seinem Weib. Die beim ersten Funken in die Luft gehen. Wir werden es ordentlich verstauen. Und die Kanonen könnten wir gleich wegwerfen. Verstopfte Zündlöcher überall. Die Läufe setzen Rost an. Die Ladestöcke gerupft wie Hühner. Und die Zündschnüre so verrottet, dass sie als Neger antaugen. Auf den Punkt gebracht, wir brauchen gute Ausrüstung, die gut in Schuss ist. Wir können nicht jede Schlacht mit Glück und Geschrei gewinnen. Also kümmere dich ruhig um deine eigenen Waffen. Solange du darüber nicht die Jackdaw vergisst. Nun wohl wahr. Wir werden dafür sorgen, dass Schiff und Mannschaft in gutem Zustand bleiben. Vorauf! Nehmt die Rahen aus dem Wind! Haltet kräftig dagegen!